Na ja, wie lange habe ich auf dich gewartet? Lange. Ja. Ich habe wirklich schon geträumt, dass ich dich hier treffe. Wie treu sind Frauen an Karneval? Treu. Wie treu sind Männer an Karneval? Auch treu. Auch treu. Halb, halb. Was bist du denn? Ich bin ein Cowgirl. Warte, ich ziehe den Hut auf. Ach, Cowgirl? Ja. Die, die man bezahlt? Nein. Nicht bezahlen. Nicht bezahlen. Umsonst bei dir. Ja, umsonst.